Hallo, heute singe ich mit euch ein Lied. Das Lied heißt der Bananenbrot-Song. Ich singe es jetzt am Anfang einmal komplett durch und wenn du den Text nicht verstanden hast, dann sage ich den Text dann noch einmal. Und wenn du dazu mitsingen willst, dann starte das Video wieder neu und sing mit mir mit. Und so geht's. Ich komme halb vor Hunger und Theo macht mir ein Bananenbruch. Egal, ob sie gerade ist oder krumm, Theo, mach mir ein Bananenbruch. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Mag. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Tee, oh Theo, komm und hilf mir in meiner Not. Tee, lieber Theo, bitte mach mir ein Bananenbruch. Ich hab wohl Dammt wie ein Tier. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Soll ich jetzt verhungern, soll ich jetzt verhungern? Hier, Theo, mach mir ein Bananenbruch. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Mag. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Tee, lieber Theo, komm und hilf mir in meiner Not. Tee, lieber Theo, bitte mach mir ein Bananenbruch. Ich verdrück' ein ganzes Bund. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Bananen sind ja so gesund. Kommt, Theo, mach mir ein Bananenbruch. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Mag. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Tee, lieber Theo, komm und hilf mir in meiner Not. Und Tee, lieber Theo, bitte mach mir ein Bananenbruch. Der Text zum Lied, der steht auch unten in der Videobeschreibung von diesem Video, wenn du mitlesen möchtest, denn der Text geht so. Es gibt drei Strophen. Drei Strophen. Erste Strophe. Ich komm halb vor Hunger um. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Egal, ob sie gerade ist oder krumm. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Und da kann man so richtig ein schönes Mach mit einem schönen Ch machen. Da klingt es noch viel besser. Und es ist viel lustiger zu singen. Dann geht es weiter mit. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Magen. Theo, mach mir ein Bananenbruch. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Dann geht es weiter mit. Tee, lieber Theo. Oder auch. Tee, lieber Theo. Komm und hilf mir in meiner Not. Tee, lieber Theo, bitte mach mir ein Bananenbrot. Das war die erste Strophe. Die zweite Strophe fängt anders an. Geht aber sehr ähnlich. Ich habe Kohldampf wie ein Tier. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Soll ich etwa verhungern hier? Theo, mach mir ein Bananenbrot. Und der Rest ist wieder gleich. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Magen. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Tee, lieber Theo. Komm und hilf mir in meiner Not. Tee, lieber Theo. Bitte mach mir ein Bananenbrot. Und die dritte Strophe fängt an mit Ich verdrück ein ganzes Pfund. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Bananen sind ja so gesund. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Und der Rest ist wieder gleich. Mach ein bisschen Dalli-Mann, denn mir knurrt der Magen. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Ich kann das Gefühl im Bauch nicht mehr lang ertragen. Theo, mach mir ein Bananenbrot. Tee, lieber Theo. Komm und hilf mir in meiner Not. Tee, lieber Theo. Bitte mach mir ein Bananenbrot. So geht der Text. Du kannst noch nachlesen. Und wenn du mitsingen willst, wie gesagt, starte das Video wieder von neu. Und dann kannst du mitsingen. Ich hoffe, das hat dir Spaß gemacht. Und tschüss.